Der Ton läuft ab jetzt. Jetzt läuft der Ton. Checken wir mal. Yes. Ja, ich sollte mir echt abgewöhnen, dauernd zu verkacken, sodass ich mich aus dem Schnitt im Nachhinein melden muss. Hat sich im Nachhinein rausgestellt, dass ich das ganze Video lang in ein Mikrofon reinrede, wo kein Ton aufgenommen wurde. Ich habe irgendwie die Aufnahme nach den ersten 30 Sekunden gestoppt gehabt. Keine Ahnung, wie das passiert ist. Jedenfalls, Leute. Nur damit ihr euch nicht wundert, der Sound vom Video kommt nicht vom Mikrofon vor meiner Fresse, sondern vom Mikrofon, der auf meiner Kamera ist. Macht jetzt auch nicht viel aus, nur dass ihr euch nicht wundert, warum der Ton ein bisschen anders ist. Okay, tschüss. Ja, liebe Leute, ich bin Desi und willkommen zu einem neuen Video. Ja, ihr seht's, ich bin viel näher dran diesmal, was ich viel besser finde. Ich weiß nicht, warum ich in meinen letzten Videos einfach so krank weit weg von der Kamera war. Vor allem beim letzten Video habe ich mich echt übertrieben, Leute. Ich war einfach dumm. Deswegen, hi, so könnt ihr meine ganzen Hautunreinheiten und Porn sehen. Okay, und zwar habe ich ein Video gefunden, das heißt Song Association Worlds Challenge. Also, die Ariana Grande Fans unter euch haben bestimmt mal das Video gesehen, wo Ariana Grande das gespielt hat. Die Regeln sind, sagen wir mal, jetzt wie bei dem Ariana Grande Video, dir wird das Wort Baby gezeigt. Du hast 10 Sekunden Zeit, einen Song zu singen, der dieses Wort enthält. Ich will nur kurz vorweg sagen, Leute, weil ich hatte neulich ein Video hochgeladen, wo ich Lyrics vollendet habe. Da haben Leute geschrieben so, ja, du solltest echt lieber YouTube machen, sing es nicht so dein zu lassen. Keine Ahnung, die haben mich einfach beleidigt wegen meiner Gesangsstimme. Ich glaube, ich muss jetzt kurz vorweg anmerken, dass ich clearly nicht Ariana Grande bin. Kennt ihr das, wenn man vor Freunden irgendwie singt, man will jetzt aber nicht sich anstrengen, weil das einem peinlich ist, wenn man versucht, schön zu singen. Das heißt, man sieht absichtlich irgendwie nicht so schön. Also, wie wenn ich jetzt, na, Freundin Happy Birthday singe. Da versuche ich ja nicht, wie Mariah Carey zu klingen dabei. Nicht, dass ihr denkt, hier, äh, wanna be Ariana Grande oder so. Sehr weit weg davon. Macht mit mir mit, ich bin gespannt, auf was für Songs ich komme und auf welche Songs ihr dann kommt, schlussendlich. Deswegen macht auf jeden Fall mit und schreibt mir das zum Schluss in die Kommentare. Okay, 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 okay. Hoffentlich komme ich überhaupt auf irgendwelche Songs. You. Oh Gott. Ich glaube, jedes Lied contain you. Warum komme ich gerade nicht drauf? You. Du, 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 social boy, tell them. Du, du, du. Ich glaube, das ist echt das lehmste Beispiel, was mir hätte einfallen können. Ich hoffe, er sagt you. Ey, ich sag's euch. Ich hätte jeden Song erwälzigen können. Überall kommt das Wort you vor. I am now you. Ja, shine. Shine bright like a diamond. A light of a doodle will see. I chose to be happy. Kiss. Ähm. Ah. I kissed a girl and I liked it. Erzählt man das, wenn es kissed ist? Party. Ah. It's a party in the USA. So we push our hands up, play my song. The butterflies fly away. Yeah. Girl. Ah. Cause a girl like you. There's a girl like me. And a girl like you. And a girl like you. Ganz anders singt Adam Will Be. Leider live auch nicht. Ich glaub mir, ich war auf dem Room 5 Konzert und ich war sehr enttäuscht. Das war wirklich einer der enttäuschendsten Live Konzerte, auf denen ich je war, glaube ich. Perfekt. Ah. Das ist das von Ed Sheeran. Wie geht das? Äh. Kiss me slow. Ah, da wäre auch das Wort kiss gewesen. You look perfect tonight. Oder? Ich glaube, ich werde besser. Sing ich mir jetzt so schön. One. Äh. One. To pick up the phone. In the jungle alone. To don't let it be in the love of the down of it. Hey, krass. Bei One würden mir krass viele gerade einfallen. Glaube ich. One kiss is all it takes. Fall in love with me. Love. Oh Gott. Das ist wieder einer dieser Wörter. Das kommt in jedem Song vor. Und deswegen macht es schon wieder schwierig. Love me like you do. Yeah, yeah. Love me like... Ah, das... Love is for the one to look at me. Oh, is there another one I see? Real. Ah, real. Hey, man wissen, dass es so schwer gerade ist. Kann gar nicht schwer sein, oder? Keep it real good. Keep it real slow. Friend. Ah. Don't look up with me and everything in your eyes. I told you one, two, three, four, five, six. Da kommt immer noch nicht das Wort Friends. Hell and an ariest. F-I-N-E-S. Ah, we're just friends. Yeah. Ich lasse es jetzt mal zählen. Bad. Oh mein Gott. I'm a bad guy. Da. Du, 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 du. Heart. Heart. Heart, heart, heart. Near or far, wherever you are. And I believe that my heart will go on. Titanic, ihr wisst Bescheid, Leute. Bester Film. Rhythm. Rhythm is a dancer. It's a soft companion. Ist nicht der neue Song Rhythmo. Rhythmo. Baby. Baby, baby, baby. Baby, ooh, like baby, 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 ooh. Oh, Angels from Robbie Williams. Fertig, das ist ein. And through it all, she offers me protection. She won't forsake me. Do, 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 do. I'm loving Angels instead. Do, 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 do. Bester Song, David. Bester Song, David. Black. Ah, you know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Happy. Oh, because I'm happy, clap along. If you feel like a room without a groove. Because I'm happy, clap along. If you feel like a room without a groove. Because I'm happy, clap along. Oh, okay. Zählt aus Stronger? Stronger than yesterday. Now is nothing but my way. My loneliness kickin'. Sonst hätte ich noch... Work it harder, make it better, do it faster, makes it stronger, more than ever. Alle, die mein Video gesehen haben, wo ich versucht habe, einen viralen TikTok zu machen. Work it harder, make it better, do it faster, makes it stronger, more than ever. I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. You miss Bescheid. Loyal. Ah, ich kenne den Song Loyal von Chris Brown oder so. These hoes ain't loyal. These hoes ain't loyal. Mehr weiß ich auch nicht. Run. Run, boy, run. This world is not meant for you. Run, boy, run. They're trying to catch you. Run, boy, run. Price. Ah. Ähm, Price Tag von JCJ, wartet. It's not about the money, money, money. Forget about the Price Tag. Fun. Aber man, irgendwie muss ich da an diesen SpongeBob Song denken gerade. F steht für Freunde, die was unternehmen. U steht für uns, dich und mich. N steht für endlich, haben wir mal Spaß, ganz friedlich und freundschaftlich. Oder die böse Version von Plankton. N steht für nukleares Waffenarsenal. Das war Bärste. Touch. Ah, touch. Can't touch this. Da, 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 da. Stop. Oh. Time after time, I try to walk away. Oh, it's me, I don't really love when I have you. I live on another time, I live on another way, every day. And all I can do is I'll take you all alone. 6,5 Stunden später. You better stop, stop before. You better stop, stop before. You got it in the heart. You better stop. Es gibt bestimmt auch simplere Songs, wo das Wort stop drin brauchen. Beautiful. Oh, von Christina Aguilera. Ähm, you are beautiful, no matter what they say. Oh man, da waren echt geile Songs früher, muss ich sagen. Fällt mir gerade auf. Oh, das war voll das coole Spiel. Das macht mega Spaß. Ich hoffe, euch hat das genauso Spaß gehabt und ihr habt irgendwie einigermaßen auch mitmachen können. Schreibt auf jeden Fall in die Kommentare, wenn ihr die gleichen Assoziationen teilweise hattet wie ich. Und wenn euch das Video gefallen hat und ihr wollt, dass ihr sowas auch da macht, dann schreibt mir das auch in die Kommentare. Und ansonsten, vergesst euch ein Abo und ein Like da zu lassen. Und dann sehen wir uns im nächsten Video. Okay, macht's gut. Tschüss. Mua. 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 Mua.